Hallo liebe Pitchfog-Freunde, wieder geht ein ereignisreiches Jahr zu Ende. Wir hatten in unserem mittlerweile fünften Pitchfog-Jahr wieder eine Menge Spaß mit euch und für euch zu rocken. Nun machen wir erstmal eine kurze Winterpause. Der Markus, der Klaus, der Dirk, der Maiti, der Stefan und der Marc wünschen euch eine schöne Weihnachtszeit und alles erdenklich Gute fürs neue Jahr. Wir freuen uns jetzt schon, euch im nächsten Jahr wiederzusehen. Bis dahin alles Gute, frohes Fest und keep on rocking! Bis dahin alles Gute!